Come on. Dieu de grâce, Vater, du hast die Kontrolle über alles. Ich habe den Glauben, molimo na yo mosantu tata Yesu akontrole mpe directive ya nyonso mpona lokumu na kombo na yo nzambe oyo nyonso ezali ya yo te nabandi kopapa yango mpe kotinda yango bisika bikauki na kombo na yo Yesu masihi bwe tozali nzambe mpe mokolo nde biso basi tolobi amen amen. Gloire au Seigneur. Nasi tozana na mois janvier. Wir sind noch im Monat Januar. Et le thème na biso toyebi yango vraiment bien thème de Unser l'année. Thema kennen wir. Das ist unser Thema des Jahres. Les portes sont ouvertes. Die Türen sind geöffnet. Tozwi mokanda na Apocalypse. Totangi yango malamu. Apocalypse chapitre 3 verset 7. Le courrier suit a écrit rapidement dans Apocalypse chapitre 3 verset 7. Apocalypse chapitre 3 verset 7. Yes. Nous lisons au nom de Jésus. Écrit à l'ange de l'église de Philadelphie, voici ce que dit le sang, le véritable, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et personne ne fermera, celui qui ferme et personne n'ouvrira. Apocalypse chapitre. Nous allons vraiment attentifs. Apocalypse chapitre 3 verset 7. La Bible dit, écrit à l'ange de l'église de Philadelphie. Voici ce que dit le sang, le véritable, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et personne ne fermera, et celui qui ferme et personne n'ouvrira. Verset. Amen. Bible c'est Die écrit Bibel sagt, à l'ange de l'église. er schrieb an den Engel der Gemeinde. Mais bien aimé, tant que nous demandons un thème, Meine lieben Geschwister, lasst uns mit dem Thema langsam c'est langsam alors que nous pouvons vraiment sûrement à point und dann werden wir wirklich sicher sein. Alors dit écrit Er hat gesagt, à l'ange er de schrieb l'église. an den Engel der Gemeinde. Il n'a pas écrit Er aux hat anciens gesagt, ou bien des diacres, mais il a écrit an den Pastoren oder écrit à l'ange er hat de gesagt, l'église. wir schreiben oder er schreibt an den Engel Parce der que Gemeinde. Dieu est Dieu d'ordre.
ist der Herr der Ordnung. Nzambe oyo aza nzambe ya ordre. Der Herr der Ordnung alandelaka maloba na ye ndenge esengeli. macht das, yango was alobi wir sind. koma na ange église Er hat gesagt, oyo azali responsable ya église oyo napesi ye charge ya der église die Gemeinde, oyo napesi aleka liboso ya der église vor der Gemeinde treten soll, ete ngai dass ich naza na fungola den Schlüssel ya habe, kofungola. die Tür zu öffnen. Bien-aimé, Meine lieben Geschwister, ezalaki vraiment bien ntango toyokaki message oyo. es war gut, als wir das vom Wort gehört nalingi haben. narapele eloko koko Ich möchte dich erinnern, alobi naza na fungola ya er hat kofungola gesagt, ich habe den Schlüssel, um zu mpe öffnen. naza na fungola ya kokanga. Ich habe aber auch den Schlüssel, um zu schließen. moto akopekisa ye azali te. Keiner kann ihn aufhalten. akoki kofungola Er kann öffnen, mpe akoki kokanga. er kann aber auch schließen. abi écrit à l'ange Er hat d'église gesagt, schreib an den nakoki Engel der Gemeinde. kofungola Ich kann mpe öffnen, nakoki kokanga ich kann aber auch schließen, po te naza nzambe. weil ich der Herr bin. Mais bien-aimé, Meine lieben Geschwister, napamboli vraiment nzambe ich lobe den Herrn, po ete nzambe vraiment asunginga mingi vraiment weil der Herr mich viel unterstützt hat. pendant quelques jours Seit ein paar Tagen, depuis teme oyo epesamaki seit dieses Thema gegeben nzambe worden ist, azomontre ngai marche ya israel na désert. mir den Weg der azolakisa ngai marche ya israel na er désert. zeigt mir den Weg von kobanda na moïse ye Israel, moko von Mose kino na peuple nyonso bis zum ganzen marche na bango mobima ndenge der sene batanga Wandeln, deren Volk, ti bakotaki na kana. bis sie ins Kanan yango eingegangen wana nalobi teme oyo ezali tellement monene. sind. Deshalb sage ich, dass dieses Thema nzambe alona akoki kofungolela biso der baporte Herr kann unsere nzambe Türen alona öffnen, akoki kokanga aber er kann es auch schließen. c'est vrai baporte eza kofungama Ja, die Türen sind mais geöffnet, baporte yango okokanga yango. aber die Türen können auch geschlossen werden. alléluia. esu teme na biso ezali Unser Thema, l'adoration die Lobpreisung, ouvre les portes. öffnet die Türen. L'adoration Die Lobpreisung ouvre les portes. öffnet die Türen. et bien aimé Meine lieben Geschwister, kogumbamela nzambe den Herrn zu loben, ndenge nalobaka chaque fois wie ich das immer sage. ezali kaka te na moment oyo toyaka na Es ist nicht nur, adoration wenn wir hier in die Kirche mais kommen, kogumbamela aber nzambe den Herrn zu loben, eza na principe ya liboso hat einige ezali Prinzipien. kobanga nzambe. Den Herrn, moto azobanga nzambe der Herr azali puiske moto azogumbamela nzambe der ist liboso viel na größer bato und viel stärker als der, po ete der nzambe azotala faso na yo weil kogumbamela der te Herr guckt, wie du den mais nzambe Herrn, azotala ndenge motema no der ezogumbamela guckt auch, wie dein Herz tata sein profite Name lobt. ebelele kotambola na kobanga nzambe Du musst vor dem Herrn yango ezali laufen. de vraie adoration. Das ist po ete bible elobi weil die Bibel sagt, la crainte de l'éternel c'est le commencement de toutes choses. Kobanga nzambe eza ebandeli ya Furcht vor dem nyonso. Herrn ist der Anfang von allem. Kobanga nzambe Die medeneme Furcht vor dem Herrn ezali kokima masumu. ist, dass du von dem Kobanga nzambe medeneme Die Furcht vor dem ezali Herrn kobanga mabe. ist, dass du Angst vor dem Herrn Joseph abangaki nzambe Josef hatte Angst vor Gott. akimaki masumu. Er ist weg von azalaki Gott. vrai adorateur Er war liboso ein na nzambe. richtiger Lobpreiser des Herrn. ebeleme Meine lieben Geschwister, adoration oyo tosalaka oyo die eza Lobpreisung, die wir hier machen, mais le vrai adoration aber die wahre Ntango yozala na Lobpreisung libanda. ist, wenn du zu Hause bist ntango oder bato draußen. bamona mpona libanda Wenn die Leute dich c'est ça draußen le vrai das adoration. ist die wahre est-ce que Lobpreisung. bayebi yo adorateur ya jésus Sehen die dich als den Lobpreiser von ou Jesus bien bayebi yo te. oder kennen die dich nicht? ebeleme Meine lieben Geschwister, baporte die kofungwama Türen werden öffnen par rapport ya adoration ozopesa epai na durch nzambe. deine Lobpreisung zu dem Herrn. toke rapidement na bible Wir gehen weiter. afin ke makomi esunga biso zwa bible na yo toke na mokanda na acte des apôtres. Actes des apôtres chapitre 16 verset 16 à 31. Actes des apôtres chapitre 16 verset 16 à 31. Kuna n'est pas soutenu na biso ezali adoration ouvre les portes. Tolandi lecture tozwi na Actes des apôtres chapitre 16 du verset 16 à 31. Reste l'homme. Acte chapitre Apostelgeschichte 16, 16, Vers 16 bis 31. Apostelgeschichte. Quel mon frère? 16, 16 à 31, Actes des apôtres. Comme nous allions au lieu de prière, une servante qui avait un esprit de python et qui à devina, procurait un grand profit à se mettre, vint au devant de nous et s'est mis à nous suivre
Paul et nous. Elle criait, ces hommes sont les serviteurs du Dieu très haut et ils vous annoncent la voie du salut. Elle fit cela pendant plusieurs jours. Paul, fatigué, se tourna et dit à l'esprit, je t'ordonne au nom de Jésus Christ de sortir d'elle. Et il sortit à l'heure même. Le maître de la servante, voyant disparaître l'esprit de leur grand, l'espoir, voulais-je dire. Le maître de la servante, voyant disparaître l'espoir de leur gain, se saisirent de Paul et Silas et les traînèrent sur la place publique devant le magistrat. Ils les présentèrent au prêteur en disant, ces hommes troublent notre ville. Ce sont des Juifs qui annoncent des coutumes qu'ils ne permettent pas ni de recevoir, ni de suivre à nous qui sommes romains. La foule se souleva aussi contre eux. Et le prêteur, ayant fait arracher leurs vêtements, ordonnèrent qu'on les bâtît des verges. Après qu'on les eut chargés de coups, ils les jetèrent en prison, en recommandant aux geôliers de les garder sûrement. Les geôliers ayant reçu cet ordre, les jetant dans la prison intérieure et leur mit les ceps aux pieds. Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu, et les prisonniers les entendaient. Tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent, et les liens de tous les prisonniers furent rompus. Le geôlier se réveilla, et lorsqu'il vit les portes de la prison ouvertes, il tira son épée et allait se tuer, pensant que les prisonniers s'étaient enfuis. Mais Paul cria d'une voix forte, ne te fais point du mal, nous sommes tous ici. Alors le geôlier ayant demandé de la lumière entre précipitamment et se jeta, tout trembla aux pieds de Paul et de Silas. Il les fit sortir et dit, Seigneur, que faut-il que je fasse pour être sauvé? Paul et Silas répondirent, crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille. Verset. Amen. C'est vrai, Totani, Matangi, vraiment, Moulaye. Das ist wahr, wir haben ein langes Wort gelesen. Ich möchte aber, dass wir in das Wort gehen. Mais bien aimé dans le Seigneur, Meine lieben Geschwister, die die Arbeit, die Paulus gemacht hat, war nicht schlecht. Weil die Frau, die verwirrt hat, die Frau hatte einen bösen Geist in sich. Und dieser böse Geist hat wahre Sachen gesagt. Aber dieser Geist war nicht von Gott. Und Paulus hat es verstanden. Paulus hat es verstanden. Weil er hatte die Kraft, das Geist zu erfassen. Und er hat direkt die Autorität genommen und das Geist vertrieben. Und den Geist vertrieben. Und dieser Geist ist sofort vertrieben. Er hat nichts Schlimmes gemacht. Aber wo hat das Problem begonnen? Weil diese Leute, es war dort, wo sie deren Essen gegessen haben. Deren Leben waren in dem, was sie getan haben. Sachen zu sagen, was wahr ist, aber es kommt nicht von Gott. Wie ich das letzte Mal gesagt habe, Geist Gottes kann sprechen, aber der Dämon kann auch sprechen. Und der Mensch selber kann auch sprechen. Halleluja. Et c'était le cas, mes bien-aimés. Und das war dieser Geist, der gesprochen hat. Das war nicht von Gott. Aber die Sache war von Gott. Und da standen die drauf. Und sie haben den Geist vertrieben. Und dieser Geist ist gegangen. Der Mensch war frei. Anstatt dass er sich freut, dass er befreit ist, hat er sich aufgeregt, weil sein Brot nicht mehr da ist. Meine lieben Geschwister, das ganze Volk, die ganze Stadt ist nur wegen ihm, weil er alle beeinflusst hat, danke, und sind alle aufgestanden.
Die haben gesagt, nein. bato oyo soki totiki bango Diese Leute, wenn wir die lassen, nyonso awa ekobeba wird alles kaputt bato gehen. soki totiki bango Wenn wir die Leute lassen, oyo ville oyo ekobeba diese Stadt wird vergehen. balobi fo tomema bango na ndenge mosusu Die haben gesagt, wir müssen die auf eine andere Art und Weise mitbringen. ndenge mo ekomolobaka likolo soulèvement soulèvement esalami soulèvement donc bato nyonso batelemi So, batongo dass alle aufstehen und balobi non bato tolingi bango te die haben gesagt, nein, diese Menschen wollen. ebeleme bakangi bango Die haben sie festgehalten. babeti bango Die haben die geschlagen. ebeleme Meine lieben Geschwister. babeti bango na makambo mabe te Die basala haben die geschlagen, weil sie nichts Gutes me getan haben. babeti bango na makambo malamu basala Die haben sie geschlagen, weil po ete sie milio mabe oyo evandaki kati na moto weil das, was in dieser Person war, ist mpe rausgegangen. moto akomaki libere Und dieser Mensch war frei. ebeleme dans le seigneur Meine lieben Geschwister, babeti bango man hat die geschlagen. bapasuli bilamba na bango Man hat deren Klamotten ausgerissen. babeta yo fingu mebieleme soko wana Wenn man bilamba dich mit tosatire einem na Stock bango ndenge schlägt, ezala dann wirst du wissen, wie das ist. babeta yo fingu mebieleme Man soll dich mit einem Stock bongo schlagen. osatire ndenge Dann ezala wirst du et spüren. surtout soki oza innocent na likambo yango Und wenn du unschuldig bist, alleluya Amen. oza innocent me bazobeta Du bist unschuldig, aber man schlägt dich. biso tomona yango na afrique Wir haben das in Afrika bao erlebt. bakona na afrique bayebi Die, die in yango Afrika aufgewachsen sind, wissen, komona wie bozalaki es na ist. bakamarade Die sehen, du hast Freunde, me bakamarade basali problème aber deine Freunde haben was ntango getan. ozonga na ndako na Aber wenn bino du nach Hause kommst, babeti yo innocent schlägt man dich, malgré osalaki yango te obwohl du nichts me getan hast. osalaki na bango Aber du warst mit donc ihnen. oza ndenge moko na Also bango bist du so wie die. bapesi yo punition Man hat dir eine Strafe me gegeben. bato basalaki mosala na nzambe Aber die Arbeit, or mosala basalaki efale glorifie nzambe es sollte eigentlich den Namen von Herrn, seinen Namen herrlichen, me créele bango problème aber es hat den Probleme beeinreicht. ekoarrive ndenge na bomoi na ngai na yo Wie ist es in deinem und meinem soki Leben? osali mosala moko oyo esengeli epesa nzambe lokungu Wenn du etwas tust, was den Herrn eigentlich me bato loben soll, batelemi yango aber die Leute stehen dagegen, okokóma na mama du wirst traurig sein. okokóma désespéré Du wirst in Depression fallen. Oder okokóma verzweifelt désespéré sein. Du wirst verzweifelt sein. parce que nasali eloko moko ya bien Weil ich habe was Gutes me bato getan, nyonso baza contre aber alle sind gegen dich. et c'est le même cas mes bien-aimés Und es ist dasselbe. mais paul na Aber silas Paulus und Silas, batalaki bango te die haben nicht darauf geachtet. batalaki fra mpo babetaki bango te Die haben nicht die Stöcke geschlagen. batalaki souffrance mpe douleur bapasaki Die nango haben te nicht auf die Schmerzen geachtet, was sie erlitten haben. me batalaki nkolo Aber die haben auf den Herrn geachtet. oyo ayebisaki bango Der denen gesagt hat, ete chemin oyo dieser Weg, eza chemin moko facile te es ist kein leichter Weg. marche na bango na désert Euer Weg oder Ja, das die Weg Marsch hier war auf der facilité, Wüste, bien-aimé. das war kein einfacher Weg. c'est vrai mai efungwamaki na biteli mibale Das Wasser hat sich in zwei Teile aufgeteilt. israel ezoleka Israel, das Volk Israel, mais ist c'était pas durchgegangen. le moment Aber es war in ya der Zeit souffrance mpe douleur von der Schmerz und ezali ntango Schmerz bakomaki na und désert es war bien-aimé. aber es kam erst, als sie in der Wüste waren. Halleluja ntango bakomaki na désert Als sie erst in der Wüste epai waren, makambo nyonso ebandaki dann hat alles ntango angefangen. tokomaka na désert Wenn wir in der yango epai Wüste nyonso sind, makambo ebandaka na dann bomoi fängt na alles biso an. epai toyebamaka soki toza bakretien to te Da wird man sehen, ob du ein wahrer Christ bist oder nicht. babeti bango Man hat die geschlagen. babeti bango Man hat die geschlagen. banyokoli bango Man hat die haben bakangi bango na prison man hat sie festgenommen. ifale batika bango malgré babeteki bango batika Man, bango hat bakende na bango man sollte sie eigentlich lassen, weil die sie schon festgenommen haben, aber die haben es nicht getan. bakoti bango na prison Die haben die nochmal festgenommen. mais bien aimé Meine lieben Geschwister, soki ezalaka ngai na tonga wenn es du und ich wären, bakotisi yo na prison man hat dich Mpona likambo festgenommen oyebi te für das, was du nicht weißt. ebible elobi Und die Bibel sagt, malgré la prison obwohl im malgré Gefängnis, bapasi na nzoto na bango ya aus den bafilme Schmerzen, parce que bazalaki na esprit te bazalaki na nzoto normal die bien waren nicht im Geiste, die waren mit deren Körper da. halleluya babetaki bango na nzoto Man ya hat sie normal auf deren Körper na geschlagen. nzoto oyo tozomona In oyo unserem Körper, was wir alles haben. mais Aber bawangani nkolo te die haben den Herrn nicht verneint. babandi kobondela Die haben angefangen zu beten. babandi kobondela Die haben angefangen zu beten. malgré souffrance Obwohl Schmerzen, malgré douleur obwohl sie Schmerzen malgré hatten, place batiaki bango ezalaki ya bien te obwohl sie malgré gefährdet ezalaki na waren, molili obwohl es dunkel babandi war. kobondela Aber die haben angefangen zu beten. babandi koadore Die Dieu. haben angefangen, den Herrn zu eza loben. très important la Das ist sehr adoration wichtig. Der Lobpreis. kobanga nzambe Den Herrn zu fürchten, eza une grande adoration das ist eine oyo große, koklake na bomoi na yo und es kann oyo viele in deinem kofungula Leben, baporte na es bomoi kann viele Türen est ce öffnen. kobanga babema nzambe Hast du überhaupt Angst vor dem Herrn? po ete baporte efungama Damit die Türen sich öffnen. alleluya Amen. oui aza na fungula
Ja, er hat den Schlüssel. La Die Bibel sagt, er kann öffnen und er kann sie auch schließen. Lies es wirklich. Er kann selber die Türe schließen und er hat es auch dem Volk Israel getan. Weil sie nicht vor dem Herrn Furcht hatten. Weil er selber, der Herr, der sie rausgeholt hat, hat ihnen der Herr kann unsere Türen öffnen, aber er kann sie auch nicht. Und deshalb sollen wir nicht nur schreien, dass die Türen geöffnet werden, sondern wir sollen auch wissen oder lernen, wie wir vor dem Herrn laufen sollen. Halleluja. Fang an heute zu laufen, dass deine Türen sich öffnen. Schau nicht auf die Leute. Schau auf den Herrn. Hab Furcht vor dem Herrn. Die haben nicht auf die Schläge geachtet. Die haben nicht auf die Schläge bekommen, geachtet, was sie bekommen haben. Aber die haben auf den Herrn geachtet. Die haben den Herrn gelobt. Die haben gebetet. Die haben ihn erhoben. Mein Lieber, die Bibel sagt, Job und obwohl seine Kinder, obwohl alles vorbei war, er hatte die Furcht vor Gott. Er hat gesagt, es ist der Herr, der gibt und der Herr, der nimmt, dass dein Name erhoben wird. Er hatte Angst vor dem Herrn, vor seinem Herrn. Er ist so gelaufen vor dem Herrn. Wir sagen, ja, ich habe es auch in der Bibel gesagt. Wir reden über die Wiederherstellung. Wir reden über die Wiederherstellung. Aber am Ende fragen sich die Leute, wo ist die Wiederherstellung? Alléluia. Amen. Il y avait déjà qui était restauré dans l'église. Es gibt schon einige, die wiederhergestellt wurden. Wenn du keine hast, dann geh wieder zurück zum Herrn. Knie dich vor dem Herrn. Frage den Herrn. Alléluia. Amen. Weil in diesem Jahr geht es um die Türen, das Wasser. Als der Herr zu Moses gesagt hat, schlag auf dem Wasser, das Wasser hat sich in zwei Teile aufgeteilt. Und die sind nicht stehen geblieben. Die haben darauf gehört. Und die sind weitergegangen. Und dann hat der Herr ihnen geholfen. Meine lieben Geschwister, die Türen sind geöffnet. Aber wir sollen nicht vergessen, dass der Weg lang ist. Der Weg der Wüste ist lang. Du sollst wissen, wie du den Herrn liebst, auch wenn nichts in deinem Leben läuft. Und das ist unser Problem. Und das ist unser Problem. Und die Bibel sagt, in der Nacht haben die angefangen, den Herrn zu rufen. Aber wenn wir zum ersten König gehen, die Bibel sagt, in der Nacht haben die zwei Frauen geschlafen. Zwei verschiedene Dinge. Halleluja. Amen. Im ersten König, die Bibel sagt, zwei Frauen, die haben in einem Haus geschlafen. Einer hat ein Kind bekommen und aber in der Nacht hat keiner von beiden für das Kind gebetet. Die haben geschlafen, weil sie nicht waren. Ein wahrer Lobpreis, auch wenn nichts war, auch wenn alles schwarz ist. Aber ich laufe mit dir. Und das ist das, was der Herr braucht. Alléluia. Aber selbst die Adoration hier in der Kirche oder der Lobpreis in der Kirche, und du schaust die Welt an, und es ist sehr gefährlich. Weil es gibt Momente, wo der Herr runterkommt und das ist in dem Moment, wo wir den Herrn loben. Der Herr kann runterkommen. Aber die Bibel sagt, der Herr ist mitten in der ganzen Lobpreisung. Alléluia. Amen. Adoration ist très important. Die Lobpreisung ist sehr wichtig in der Gemeinde. Wenn das Volk Israel durchgegangen ist, die wollten
Lobpreisen. Mais yo kozela to katisana no ngambo bongo banda ko adorer Nzambe. Aber du wartest nicht drauf. Banda ko adorer Nzambe même na temps oyo sana molili. Fang schon jetzt an, wo du im Banda ko Dunkeln adorer Nzambe même na temps oyo so simba te. bist. Fang schon jetzt den Tambola na kobanga Nzambe même tiari la ta mère. wo du nichts hast. Ja. Est-ce que so yo kanga bien? Hörst du mich? Tambola na kobanga Nzambe même tiari. Laufe vor der Furcht vor dem Herrn, mit dem Furcht vor dem Herrn. Et c'est alors Nzamba komono vrai adorateur. Und dann wird der Herr sehen, dass du Nzamba komono un vrai Der adorateur. Herr wird sehen, dass du On me bene ko lukate ba mona yo vrai adorateur. Warte nicht darauf, dass die Leute draußen sehen, dass du Tout ça lokola ba pharisé te. Mais muto aso toré. Aber jemand, der den Herrn lobt, Mutema na ye. sein Herz Et ça déjà ko sopa na ist schon verteilt auf dem Boden vor dem Herrn. Et moi je dis ça souvent. Und ich sage das immer wieder. Quand on va sur na so bonde à côté Wenn ich sage, ich bete im Stehen, il y a quelque chose qui marche pas dans la salle. dann stimmt Mais irgendwas ceux qui nicht. viennent à porter l'adoration, Aber wenn ich wirklich là im on a besoin Lobpreis de soi bin, mon côté. dann gucke ich Parce auf que je jemanden, vois weil ich sehe, celui qui a décidé tout. das, was oben ist. On me dit, mais il faut comprendre ça. Wir müssen verstehen, wer Gott On a pressé ma porte pour moi. Oui, Wir ma sind porte sehr eilig und wollen, dass Parce die que ça, on va dans ça. weil es Mais ist toi, il va m'aider. aber wir müssen Promesse, Seigneur, c'est ça la condition. jeder Versprechen hat seine Konditionen. Alléluia. Amen. Ma porte, c'est ça pour moi. Die Türen sind Mais geöffnet, sois un vrai adorateur. aber sei ein wahrer Afin que tu Lobpreiser, puisses saisir la parole de Dieu. damit du das Wort Afin que mon Gottes miracle, la parole de Dieu. damit du die Wunder Est-ce que tu es erlebst. vraiment un vrai adorateur? Bist du ein wahrer Lobpreiser? Moi, si, oh là là, les mois, là, Die Frau hat auf ihr Kind geschlafen, pendant la nuit, die ganze Nacht. abosani kayaki na bébé. Sie hat vergessen, dass Abosani que Nzambe apesaki ye don. sie hat vergessen, dass Gott Abosani que Nzambe apesaki ministère. Sie hat vergessen, dass Abosani Gott mwana wana awutaki epai na Sie hat Nzambe. vergessen, dass das Alali Kind von limwana Gott ebanda la nuit. hat sie auch Combien balaleli badona bango? wie viele Combien haben balaleli in den baministère Garten na bango? geschlafen Combien les bien-aimés dans ce monde? auf dieser Welt? Combien les bien-aimés? Wie viele? Combien les bien-aimés? Wie viele Balaleli badona bango. schlafen auf deren Lokola Garten? mwasi alalaki moi. Wie die Frau, die auf ihr Elle Kind mosusu geschlafen monaka hat. na tongo. Steht sie einfach Mais auf ça c'est pas changé que moi. Mais pendant la nuit, und die ganze Nacht alalaki moi. hat sie geschlafen. Mais Paul et Silas, Aber Paulus und Silas, pendant la nuit, die ganze Nacht bazongoma mena Nzambe. haben sie den Herrn gelobt. Des choses différentes. Zwei verschiedene Dinge. Des choses différentes. Zwei verschiedene Dinge. Et bien aimé, Meine lieben Geschwister, là si vous avez lu verset où il y a un roi très bien. ich glaube, du kennst den Vers 1. König. Comment on a caillé na yo, 1 roi Schreib 3, das auf. 1. König 3, chapitre 3, verset 16 à 20. Kapitel 3, Vers 16 bis 1 roi 20. 3, 16 à 20. 1 roi 3, 16 à 20. Comment y a-t-il? Mais nous sommes continuer à verset 25. Donc on a vu sur Amazon, c'est la vision dans verset 25, dans Actes des Apôtres toujours. Dans verset 25. Frère la mère, autant lui pardon, dans verset 25, dit dans 31. Unser Bruder Lam liest vom Vers 25 bis 30. Tanga ya moto mama lembe malembe. Oh, Alléluia. Verset 25, acte 16, verset 25. Alléluia. Vers le milieu de la nuit, Yes. Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu. Alléluia. Et les prisonniers les attendaient. Alléluia. 26. Tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent Oh, et les liens de tous les prisonniers furent rompus. oh, Alléluia. Le geôlier se réveilla et lorsqu'il vit les portes de la prison ouvertes, il tira son épée et allait se tuer, pensant que le prisonnier s'était enfui. 28. Mais Paul cria d'une voix forte, ne te fais point de mal, nous sommes tous ici. Évidemment, et se jeta tout, trembla aux pieds de Paul et de Silas. Il les fit sortir et dit, Seigneur, que faut-il que je fasse pour être sauvé? Paul et Silas répondirent, crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille. Verset. Alléluia. Bible dit tant que vous bandika ba watore.
Die Bibel sagt, als sie angefangen haben, den Lob zu preisen, als sie wirklich in der Lobpreisung waren, kam eine Kraft. Eine Kraft kam. Die Kraft des Herrn kam. Die Bibel sagt in Offenbarung, als sie haben sie zu dem Herrn gebetet. Und die Kraft des Herrn kam runter. Der Moment der Lobpreisung ist da, wo der Herr runterkommt. Viele verpassen deren Wunder. Viele verpassen deren Befreiung. Aber meine lieben Geschwister, die Lobpreisung ist sehr wichtig. Fragst du dich das wirklich? Jedes Mal, wenn du herkommst, tust du den Herrn wirklich lobpreisen. Die Lobpreisung zerstört die Kirche. Es gibt Adoration. Aber dein Herz steht zu dem Herz von damit ihre Türen sich öffnen. Damit sie Samuel bekommen. Meine lieben Geschwister, der Lobpreis hat eine Kraft, hat ein Wunder, da gibt es die Befreiung und die Heilung in der Lobpreisung. Im Lobpreis, dann hast du nicht das Bedürfnis, dass man dir ein Öl gibt, weil die Präsenz des Herrn in dir ist. Weil da eine Verbindung ist. Damit der Geist Gottes, viele Leute sehen nur, im Lobpreisung schauen sie nur nach links, rechts. Aber der in der Lobpreisung sieht das, was andere nicht sehen. Aber auch das, die ein Ohr haben, hören, was das Geist ist. Alle, die nicht das Ohr haben, hören. Nicht alle haben das Ohr zu hören. Nicht alle haben die Augen zu sehen. Geh in die Lobpreisung. Durch die ganze Nacht. 4 Uhr. In der Nacht. Viele schläfst. In dem Moment, wo wir den Herrn und du willst aber das Wunder in deinem Leben geschehen. Und du willst die Herrlichkeit vom Herrn in deinem Leben sehen. Aber die Lobpreisung verpassen. Du solltest wissen, wie du den Herrn rufst. Der und der ihm das gibt, was sie braucht. Halleluja. Wir sehen den Leid in unseren Ländern. Die Jugendlichen kommen aus den Ländern. Siehst du nicht nur die Jugendlichen, die draußen sind. Nur damit er $10 bekommt. Aber der dir die Lust macht, tust du einfach vernachlässigen. Dass ein Wunder hinter dir ist. Wer wieder zum wahren Lobpreis. Schrei nicht nur, dass die Türen sich öffnen. Ist deine Relation mit deiner Verbindung, Beziehung zu Gott gut, damit er die Türen öffnet. Ist dein Auge bereit, die Sachen zu sehen, die dein normales Auge nicht sehen kann? Ist dein Auge bereit, das zu sehen, was sich hinter der Tür befindet? Halleluja. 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 Er hat angefangen, den Herrn zu loben. Die haben den Herrn gelobt. Die haben den Herrn gelobt. Die Kirche hat vergessen, das Geheimnis. Das hat die Tür. Was die Gemeinde in und deshalb haben wir ein Wunder erlebt. Halleluja. Der Lobpreis, meine lieben Geschwister. Der Lobpreis.
Das kann sogar die Sünde bedecken. Alle Sünden bedecken, nur wegen dem. Die wollten sie schlagen. Lapide. Steinigen. Danke. Die Frau. Die Frau, die man gesehen hat, dass sie ein Sünder war. Sie hat ein Parfüm genommen. Man gibt das nur dem. Dein Leben ist was vor dem Herrn. Vor seinem Augen. Dein Leben, was du stehst. Wo du sagst, es ist mein Leben, ich esse und trinke. Weil ich da bin, wo ich bin. Aber ich erinnere dich oder möchte dich erinnern, du bist noch nicht da. Du bist überhaupt noch nicht da. Weil die Millionäre sagen, die sind noch nicht fertig, aber warum sagen wir, dass wir fertig sind? Wir sind noch nicht angekommen. Es ist wie ein Baby, das versucht zu laufen. Mein lieben Geschwister, geh wieder zurück und lerne wieder die Furcht vor dem Herrn zu haben. Die Türen sind geöffnet. Wir haben es letztes gehört. Der Prophet hat gesagt, ihr werdet das sehen, aber ihr werdet das nicht ernten. Die haben es gesehen und die haben es nicht geerntet. Halleluja. Amen. Er hat es gesehen und er hat es nicht geerntet. Weil das Wort Gottes eine Kraft hat. Hast du Angst vor ihm? Wissen die Leute außen, dass du Lobpreis hast, deine Freunde, dass du vor dem Herrn, dass du läufst? Sonntags kommst du und bist Sonntag kommst du, aber du machst nichts. Du tust dich nicht vor dem Herrn hin. Halleluja. Gott hat gesagt, schreibe an den Engeln der Gemeinde. Schreibe an den Engeln der Gemeinde. Und in als sie in der Wasser waren, Gott hat zu Mose gesagt, nimm das Boot. Alléluia. Amen. Alléluia. L'église doit retourner à sa place. Die Gemeinde muss wieder zu seinem Platz. La place de l'adoration. Der Platz zur Parce Lobpreis. qu'il est assis dans les trônes très Weil élevés. er ist in Il seinem a besoin de l'adoration de son peuple. er braucht die Lobpreisung. Alléluia. Bible nous dit d'un coup place bazalaki Die Bibel sagt, da wo sie waren, die Erde hat gebebt. Frère, ils sont à la place là. Et si gars bazalaki inimalaki. Da wo sie waren, die Erde hat gebebt. Nur wegen der Lobpreisung. Cause de l'adoration. Nur wegen der Lobpreisung. Cause de l'adoration. Nur wegen der Lobpreisung. Cause de l'adoration. Nur wegen der Lobpreisung. Puissance ensemble qui Die Kraft des malgré Herrn ma kam. fille pour ma bête qui va. Obwohl man die Ma geschlagen souffrance hat. bazalaki là. Obwohl sie gelitten Malgré hat. pas si dans autres. Die Schmerzen. Au moins pour tout mal la vie ça. Obwohl die konnten nicht mal wirklich schlafen. Celui qui est tel que la tête pour la douleur on est en balala qui te va comme Wenn man wie heute schaut, Maintenant, dann sagen, dass es vielleicht à wegen cause de ma Schmerzen passe ist. voilà. Aber es ist wegen den Schmerzen, dass sie nicht Nanga sehen. yemba te. Die hätten nicht gesungen. Pour moto osalinga mabe na komisone. Wem soll ich was Gutes tun? Mon film mabe tani à cause ya Christ. Er wurde geschlagen oder Avec puissance ou avec les millions mabe comment on t'appelle ça qui sie va. haben den Geist vertrieben, nur wegen der Gnade, den Gott ihnen gegeben hat. Und nur deswegen wurden sie geschlagen. Aber die haben trotzdem den Herrn gelobt. Allo me bisona melody. Allo me bisona melody. À cause de l'adoration. Nur wegen der Lobpreisung La puissance de Dieu descend. kam die Kraft des Herrn. L'église doit retourner dans la place Die de Gemeinde muss wieder zurück. L'église doit retourner dans la crainte de l'éternel. Die Gemeinde muss wieder zurück, damit wir die Kraft des Herrn Oh, erleben. les liens tremblent par la puissance de Dieu. Die Erde hat gebebt. Il nous dit quand Dieu descend, Die Bibel oh, sagt, wenn der Herr quand il y a qui t'a comme Wenn montagne, er runterkommt, dann bewegen sich die Berge. Kann sich keiner vor ihm stellen. Kein Berg kann stehen. Egal, obwohl es nicht klappt, sage ich zu dir, sei ein wahrer Lobpreiser. Sei ein wahrer Lobpreiser. Lerne die Furcht vor dem Herrn zu haben. Guck dich nicht an. Die Türen sind geöffnet. Aber du läufst nicht, weil die Kraft des Herrn nicht in dir ist. Weil die sind noch gelaufen. Weil die Kraft des Herrn die waren
présence de Dieu Tout-Puissant. Oh, Jesus. Jesus. Wir haben gesagt, wir haben nicht obwohl sie uns geschlagen haben, lassen wir nicht. Obwohl die uns verachtet haben, die haben uns kaputt. Aber weil du in uns gewerkelt hast und die haben weitergemacht. Meine lieben Geschwister, wir schließen das Leben in Europa. Du denkst, du bist angekommen, aber du bist nicht da. Auch wenn du deine Aufenthaltserlaubnis hast, aber du bist noch nicht da. Weil der Herr noch einiges vorhat. Du bist noch nicht angekommen. Spiel nicht mit deinem Leben. Es ist jemand, der sein Leben gegeben hat, damit du heute da bist. Er hat Leid und Verspottung erlitten, damit du heute da bist. Warum kniest du dich nicht vor ihm? Warum tust du ihn Die Türen sind geöffnet. Hören wir das Wort Gottes. Die Türen sind geöffnet. Gehör nicht zu denen, die nicht gehört haben. Gehör nicht zu denen, die nicht gehört haben. Meine lieben Geschwister, komm wieder zurück und habe Furcht vor dem Herrn. Wie viele Unfälle hast du in deinem Leben gesehen? Wie viele Probleme? Du bist immer noch kein Lobpreiser. Erwartet auf dich. Erwartet auf dich, dass du wieder in seine Hände kommst, um zu einem guten Lobpreiser zu werden. Meine Herren, meine Herren, meine Herren, meine Herren. Die Türen sind geöffnet. Und wenn du ankommst, sind die Türen nicht geöffnet. Geh wieder zurück zu dem Herrn, damit er dir zeigt, dich führt und dir zeigt, welche Türen geöffnet sind. Nicht, dass du in die Türen gehst, die er nicht für dich geöffnet hat. Meine lieben Geschwister, heute ist dein Tag. Die Frau, die auf ihr Kind geschlafen hat. Die Frauen, die auf deren Kind geschlafen haben. Du hast auf dein Kind geschlafen, obwohl du in die Gemeinde kommst. Du gibst die Opfergabe. Du machst eine Arbeit in der Gemeinde. Aber der Herr schaut auf dein Herz. Weil dein Herz schon weit weg ist. Er sagt, komm zurück. Ich brauche dein Herz. Steh auf, da wo du bist. Steh auf, da wo du bist. Ich weiß, dass die Kraft des Herrn ist. Die Bibel hat gesagt, als Kraft zu lobpreisen. Es ist die Kraft des Herrn. Als die Kraft des Herrn. Obwohl man die Türen geschlossen hat. Egal wie viele Jahre man die Türen geschlossen hat. Obwohl die Türen geschlossen sind. Aber wenn der Herr kommt, werden Wunder geschehen. Wir sind noch nicht angekommen in Kanaan. Meine lieben Geschwister, wo ist dein Leben? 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 In welcher Hand ist dein Leben? Ich möchte dich erinnern, du bist noch nicht angekommen. Du bist noch nicht angekommen. Du bist noch nicht angekommen. Der Herr weiß, du bist noch nicht angekommen. Fang an, den Herrn zu lieben. Fang an, den Herrn zu lieben. Sag zu dem Herrn, mach aus mir ein
keinen wahren Lobpreiser sein. Ich möchte kein Sonntagslobpreiser sein. Ich möchte überall da, wo ich bin, ein Lobpreiser sein. Überall da, wo ich bin, will ich ein wahrer Lobpreiser sein. Ich möchte ein wahrer Lobpreiser sein. Ich möchte ein wahrer Lobpreiser sein. Mit der Gnade, die du mir gegeben hast, möchte ich ein wahrer Lobpreiser sein. Die Sänger sollten wissen, dass euer Wert als Sänger zu sein. Es hat viele Lasten, die ihr trägt. Fang an zu beten. Sage, Vater, ich bin hier. Vater, ich komme. Vater, ich komme zurück zu dir. Ich möchte ein wahrer Lobpreiser sein. Der vor dir aufrichtet. Ich gucke nicht auf das, was die Leute tun. Ich will nicht auf mein Leben schauen. Ich möchte ein wahrer Lobpreiser sein. Der Angst vor dir hat. Und die Bibel sagt, obwohl die Türen vom Gefängnis sich geöffnet haben, sie sind nicht vor dem Herrn weggelaufen. Sie sind nicht vom Gefängnis weggelaufen. Sie sind nicht vom Gefängnis weggelaufen, bis sie den Erlöser befreit haben. Er hat gesagt, was soll ich tun? Was soll ich tun mit dem, was mir passiert ist? Er hat gesagt, empfange Jesus wie deinen Retter. Wenn du ihn wie deinen Retter empfangst, wird es dein Haus für dich sein. Guck dir das an, wie wir Probleme in unserem Haus, weil wir nur nicht akzeptiert haben als Retter. Empfange ihn als Retter. Wenn die Leute dich wegschmeißen, habe die Furcht vor
Amen.